Hey, ich habe nur Lieber für Anfang als keine Intelligenz. Ja, das ist es so. Also, haben wir Bullen dort? So, nein. Also, Gut. ich gehe hinten durch. Dort ist ein Tommy, Gitter, kommst du genial. mit mir mit? Kommst du mit mir mit, Tommy? Mhm. Machen die zwei hier außen. Und sobald ich es okay Dort ist einer. Ja. Flauschi, du sagst, was ich muss machen. Ups, er kannst du in die Ecke hocken, ich mach's allein. Nein, sag ich. Wir stehen jetzt da, warten, bis die anderen parat sind. Und wenn der Mike das Zeichen gibt, sie reinstürmen, stülpen wir die Masken auf, beziehungsweise der Mike sagt Go. Und in dem Zeitpunkt stülpen wir die Masken auf und stürmen rein, zwingen alle am Boden. Und dann müssen wir hinten schauen, was die Leute da machen. Wenn Hat es dort aussen einen nicht noch einen Leute Wächter? mit Ausrufezeichen Doch, sind, dann gehen wir eventuell. Einpacken. Alle drinnen lassen wir sein. Kein einziger kommt im vorderen Raum einen Kabelbinder über. Ich bin ready, ich könnt euch abziehen. Also gut, jetzt schauen wir da in die Richtung. Ene, mene, mu. Und let's go. Alle am Boden, alle am Boden. Gefährliche Flinte. Am Boden, am Boden. Warte, Tommy, bist du Alter, ich für? hab gesagt, am Boden. Setzt du den Drill an? Ja, schon alles gemacht. Gut, Profi, gut. alles einpacken. Ich Kannst du kümmere mich spüren, Tom? draussen. Ich mach da noch ein bisschen mit. Nein, nicht die Hände fesseln. Verdammt. Everybody don't move. Hey, wisst ihr was? Das ist mir zu blöd. Geh schnell einsacken. Ja, fest. Wie viel hat's draussen? Mehr als sechs. Scheißegal, verschiess den Rest. Oh shit, den verschiesse ich nicht. Hey, du hure Bias, jetzt hast du 2,5 Sekunden Zeit zum Abhocken, sonst verschiess dich. Hey, da kann ich dann nicht. Oh, ich schleiche mich an anderen an. Schau, schau. Nein, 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 nein. Okay, ich fange an übertragen. Hab ich noch einen gesehen, gell? Könnt ihr da innen fesseln? Der Flausch ja noch genug. Ich hätte auch noch zwei Bändeli. Unbedingt skillen, Domi. Das sind zwei Skillpunkte. Okay. Dann hast du sechs. Zwei. Das sind vier, respektive fünf. Ja, aber sie tun Ah. nicht weh. Es ist schön hier, ne? Achtung, Achtung, Zivilist kommt. Wo? Zivilist. Ich habe ihn im Auge. Okay. Parat, parat. Komm. Beweg dich. Ihr könnt laufen. Flausch, ihr könnt laufen. Harp. Provozier's, provozier's. Ah. Ich Weißt hab darauf gewartet, Ja, dass so. du vorher jammt. Bam, ins Gesicht! Oh, Bist so brutal. Lass den leben. Dort kommt noch einer, dort ist noch einer, dort ist noch einer auf dem Park. Hast du ihn? Ja, leger! Ey, jetzt hoffe ich einfach für dich, dass ich zu dir. Zu Jetzt hast du den gerade geklaut. Ich komm nicht an, ich komm nicht an. Komm, lass nicht ich. Komm, gang hinter, ich schrei lauter als du. Blöder Wichser, was hast du das Gefühl? Schon anladen, Scheißwaffe, hä? Wir brauchen noch einen Bag. Ja, im Tresor hat's verwendet. Okay. Also jetzt hat es noch einen Zivilist rum. Der ist hinten im Ecken. 2500, das bringt ja überhaupt nichts, oder? Der Überfall bringt nicht so viel. Belohnung, wenn man es auf Stealthy schaffen, bringt was. Oh, schau, der Ranchi kommt. Komm, wir tun das dritte. Yeah. Ja, Mike, sorry, jetzt wirst du gekickt. Ranchi. Oh, welches Level hat der? Der ist schon wieder bei 17. Oh, ich wollte dabei sein, wenn er es sieht. Wenn er einfach scheiße ist. Ey, oh, das Silber Noob, ey. Er ist jetzt Adidas sponsert. Der Rutz. Von wem? Wieso? Bei was? Zieh ihn mal schnell rein. Er Hä? ist Obergefreite. Ja. Eben, Adidas gesponsert. Zieh ihn mal schnell rein. Flausche. Wie lange geht's noch? Ja, ich muss da meine Geißel. Domi, geh doch schnell zu den Geiseln. Ich tu den Dings teabaggen. Der Bohrer. Ich komme Four Teabaggen. Ja, Mann. Du, der Ah, Bohrer es drillt so schön. Wickelt's dir den Sack rundum. Es drillt so schön. Hey, Rutzi! Wow. Hey, Rutz, welches Level hast Level over 9000, Mann. Was ist das denn? Also 9. Ich nehme das untere. Hä? 25. Du Noob, dich wollen wir gar nicht mehr Du mit, ey. Bist ja Lowy, du zeigst dich überall. Wir hätten sonst. Wir können gehen. Heute Ja, könnte ich mir sucht gut doch noch das vorstellen. Zeug, Mike. Weißt du, was ist? Also, wir holen noch alle Dinge. Ich habe Okay. schon drei. Fuffi im Pickup, schau mal, hüpf mal dort auf der Ladefläche. Hat's nicht. Nope. Hinter der Hütte haben wir schon geschaut, im Gebäude Hinter müssen dran. zwei. Ich habe vier. Stopp, dort nicht führen, dort nicht führen. Fuffi. Dort hat es diagonal einen, musst aussen rumlaufen, genau. Soll ich jetzt das Geisel doch noch verschiessen? So. Es wäre so geil, wenn wir die könnt, mit den Geiseln interagieren und sie ein bisschen psychisch foltern, wenn sie nachher in Ohnmacht gehen. Also ich Glaub. sehe nichts mehr. Und jetzt, als Obergefreiter kommst du am Freitag her, das ist das Rotz. Ich habe nochmal eins. Okay, haben wir alle. Ah nein, noch drei. What? Wo zur Hölle sind die noch? Überall. Geht's noch eins? Ah, du bist einfach daran vorbeigelaufen. Ah, sorry, ich habe jetzt schon den Rest geholt. Hey, Isaiah-Vergleich, Mann. Hast du auch mal etwas gemacht? Ich habe noch keins geholt. Ja, whatever. Du hast verdammt elendes Glöckli, hey. Eigentlich muss ich dich töten. Ist kein Flauschi, hä? Es geht, ich fühle mich da nicht so mächtig, wenn ich einen, der am Boden ist, kann töten. Nicht so wie der Domi. Stimmt, du schiessest lieber von hinten auf die, von hinten. Hat mir der Domi gerade verschossen. Ja. Hey, da hat's eine andere Straße. Ah, ich habe genug. Ich sehe keins mehr. 100.000. 600.000 oder so. Ich will da noch das Kaffee leer räumen, ich sag's euch. Das ist mein kleines Konto auf der Cayman-Inseln. Das richtige Konto in der Schweiz hat noch ein bisschen mehr drauf. Ah, gut. Gehen wir an den Weg. Ich darf da nicht zu viel erzählen, weil sonst können wir bei mir, können wir mich rausrauben. Ich würde mehr rendieren als der Fall da. Mein Gott, es sind noch drei. Wieso haben die die Scheiben nicht kaputt gemacht? Kann man das einem erklären? Das ist fucking System, Kapitalismus, Scheiße und überhaupt. Es geht im Fall Abzug in dieser Mission. Also der Weißt du, Michi, oder? Nein, Mann. Im vier. Gehen wir. So. Komm. Das wäre auch lässig, wenn ich jetzt den Fahrer könnte bestechen könnte. Nimm mich mit! Ich würde es machen. Also, wir gehen. Und zwar genau jetzt. Ja, voll so. Hey, Mann. Ja, wird sowieso, ja. Hä? Provozierst es, hä? Provozierst Bye. es? Oh, ich chatte mit euch. Okay. Mein Gott, 250, das ist ja nichts. Nein, wirklich nicht. Aber schönes Delsi. I like it, Delsi. Ja, eben, dann kann man das zweite schnell das Delphi machen, ohne Mühe. Mit sechs Kabelbinder fesselst alle raus, ohne Problem. Ja, geil, höchste Präzision 3%. Ich habe 1%. Great. Kills einem. So wild wie wir rumgekapselt haben, Alter, ich Ja, habe hast du mich nicht gesehen? 3500 Erfahrung bekommen. Ich habe 2700. Ich habe das Level-Up gemacht. Ja, ich auch. Aber es war gleich für nichts gewesen. Level-Up! Nein, zwei Waffenmods und ich habe sicher eine Maske oder so. Waffenmod, Waffenmod, Ah. Nein, Waffenmod! Ich habe nur können Waffenmods ziehen. Waffenmod! Bam! Na toll. Der Zorn. Zorn.